Winterlied von Johann Gaudenz von Salis Sevis Das Feld ist weiß, so blank und rein, vergoldet von der Sonne Schein, die blaue Luft ist Stille, hell wie Kristall blinkt überall der Fluren Silberhülle. Der Lichtstrahl spaltet sich im Eis, er flimmert blau und rot und weiß, und wechselt seine Farbe. Aus Schnee heraus ragt nackt und kraus des Dorngebüsches Garbe. Von reifem Duft befiedert sind die Zweige rings, die sanfte Wind im Sonnenstrahl bewegen. Dort stäubt vom Baum der Flockenflaum wie leichter Blütenregen. Tief sinkt der braune Tannenast und droht mit des Schnees Last, den Wanderer zu beschütten. Vom Frost der Nacht gehärtet kracht der Weg von seinen Tritten. Das Bächlein schleicht von Eis geengt, voll lauter blauer Zacken hängt das Dach, es stockt die Quelle. Im Stürze hart, zu Glas erstarrt, des Wasserfalles Welle. Die blaue Meise piepelt laut, der muntre Sperling pickt vertraut die Körner vor der Scheune, der Zei sich hüpft, vergnügt und schlüpft durch blätterlose Heine. Wohl an! Auf festgediegener Bahn klimm ich den Hügel schnell hinan und blicke froh ins Weite und preise den, der rings so schön die Silberflocken streute.